Sìnn m'r ready, hä? Also, was hast du gesagt? Re WhatsApp. Re, Genau. Achso, im Pinned Discord, Messages. WhatsApp. Re. Also im Discord, WhatsApp Chat. So. Bad Mates. Nein! Hör du Musik auf. Wow, wie leckt das grad. Shit. Gott verdammt nochmal. So, jetzt. Ja, nein, jetzt ist der Jan noch gekommen. Ja. Ja. Was sagst du? Mir hat gesagt, 12 Uhr unter dem. Ja, komm, Sag das mal jetzt. Leg ich, weißt jetzt haben du, wir ein Problem. ja, weißt, wie leg ich jetzt grad? Sag's euch. Ja, was jetzt? Kann er kommen? Weißt du was? Tun wir so wie. Tun wir, Noch drei, also brauchen wir auch wieder. Ja, eben, gell. Tun wir so wie als. Ah, scheiße, ich bin nicht Lobbyführer. Tun so wie. Ja, wir haben dich aus Versehen eingeladen. Ah, er ist wieder raus, okay. Okay. Wieso, haben die ihn angeschrieben, oder was? Ja, ich habe ihm vorher angeschrieben, aber er hat dann gesagt, ja, wir sind Internet still um 12 Uhr. Und dann, ja, okay. Aha, okay. Ja, scheiße. Jetzt ist er nur noch online. Okay. Scheißdreck. Da. So. Also im Moment laggt es nicht. Ich hoffe, es. Seht ihr den Stream? Kann einer den Stream anschauen? Ist auf Nein. YouTube. Gut, super. Ey, was ist das? Ja, ich höre den Stream. Gut. Ich hoffe auch, dass es im Game nicht so brutal laggen wird. Das sehen wir dann bald. Grüezi miteinander. YouTube. Wow! Jetzt hast du gerade uhuere gelaggt. Victor. Hallo? Hallo? Grüß mich. Hallo? Ah, okay. So. Okay, der Pascal so von weitem? Hallo. Hallo. Ah, jetzt. Ich hoffe es einfach, also ich sag so, wenn es im Game anfängt krass zu laggen, dann schalte ich Ist ab. egal. Schalte ich ab, ja, scheiß auf Stream. Wir müssen eh noch die anderen schneiden, Mann. Nicht die ganze Zeit streamen da, Gott verdammt. Schnibbel. Schniddel. So, sind wir mal parat? Nein, warte schnell. Gott verdammt nochmal. Wieso bist du nicht parat? Stress nicht. Ich stresse nie. Mhm. Es ist jetzt das YouTube-Ding offen. Was? Aha. Channel. Wieso, was Also, musst du denn? Stream. Was versuchst du denn machen? Ja, Ding ändern. Das Bild, weißt du, bin ich am ändern. Aber der PC laggt ein bisschen. Aha, okay. Kannst du auch im Game machen, gell? Das. Jerry. Ja. Okay. Gut. Ah, da, schau, er hat's. Also, los. Pascal. Wieso ist, Gut, also, ne, machen wir. Wieso ist Pascal Exit, Lobby oder? Wieso ist Pascal Lobby Leader das geht nicht? Oh, du musst mindestens Level 2 Ah haben. nein, komm jetzt. Ade. Ah, das ist scheiße. Spiel mal so nie. Du tust in der Zeit, du musst Level 2 haben. Gang einfach in Matchmaking hier und mach irgendetwas. Also TDM. Easy. Nein, Ja, los einfach jetzt. Nein, warte, lang Der TDM. Jan muss eh gehen. Oder wenn wir alle zusammen TDM machen? Mal. Aha, ja. Ja, okay, Ja. also dann laden schneller mal ein. Also geht beim TDM. Ich hab gemeint, er muss das Ding haben. Ja, nein, Ah, TDM geht. okay. Also komm, Also los. Prototyp. Oh, ja, er ist jetzt schon in einem Casual drin. Ist er drinnen? Glaub, oder nicht? Lobby, nein, er ist Nein, nur- Ja, komm rein. Ein Ding, der Jan ist wieder drin. Ich hab gemeint, um 12 Uhr hat er kein Internet mehr gehabt. Was läuft mit dem falsch? Egal. Ja, aber du hast ihn eingeladen und jetzt kommt er wieder. Jetzt spielen wir einfach eins mit dem Jan. Ja, spielen wir eins. Ja, voll. Spielen wir eins mit dem Jan und dann der Prototyp hat sicher dann bis dann schon. Sag mir, wenn er im Spiel ist. Ja. Jetzt. Oder Simon, bis dann ist sicher Level 2. Ich hab gemeint, du hast gespielt gehabt bis. Ich hab gesagt, ich hab noch nie gespielt. Aha, okay, sorry. Also nur so das Tutorial-Ding da. Aha, okay, ja, ich hab's nicht gewusst. Also, los, Jan, komm. Wieso ist er nicht im Voice-Chat? Wieso ist dieser deutsche Mann? Ah, da, los. Also, ich will starten. Ich fang gerade an zu laggen, Mann. Wenn ich jetzt schon so krass lagge, ey. Bier. Da, accept. Los. Discord Vollseite. Discord voll. Darf ich raten? Weil wir sind. Warte. Ja, warte. Wieso haben denn nur Limite? Wieso haben denn Limite im Ding drin? Ah, wegen dem Ding. Ja, ja, okay, ich weiß. Ja, Lobby, okay. Jo, der ist ja verdammt orange, der Bildschirm. Orange? Ja, das ist IPS, kennst du diese Technologie? Ja, aber das Ding ist komplett anders die Farbe einfach. Ey, schön, okay. Ey. Jan, das, genau. Haben wir keinen generalen Chat, wo man könnte mehr als 5? Ja, ich kann's schon, du kannst uns alle in einen generalen Voice reinmachen. Ja, voll. Also es hat jetzt Platz im Fall, ich kann... Ah, okay. Ah, easy. Das kann ja nicht sein. Was? Das liegt ja brutal. Ja, du ein Ding im Fall, wenn es so brutal... Du V-Sync, das mache ich. V-Sync, du ein FPS auf 59 ab und dann soll es nicht mehr liegen. Au. Ja. Mach so. Du V-Sync... Sind wir jetzt alle in einem Ding sind, oder was? Ja, wir sind... Jan, bist du mit uns? Jan, hallo? Ja, jetzt kommen wir wieder an, was. Ah, der Jan also ich wollte nur ist sagen, ich weiß nicht, wie lange ich noch habe beim PC. Wenn ich weg bin, bin ich weg. Ja, du bist sonst sicher, wieso sagst du das jetzt, Mann? Ja, das ist nicht schlimm. Wenn wir schon drin sind, ey. Okay, also. Sag, das ist echt voll easy. Ja, Mann, ich hab nur Spaß gemacht, Jan. Verrückt. Das passt schon. Guter Typ. Schaust du einfach, dass du nicht auf den Tisch haust, gell? So. Ey, Dogan, was hast du gesagt, was muss ich ändern? V-Sync, vertikale Synchronisation. Das einstellen. Aktiviert. Wo ist der? Das ist in Optionen, Settings. Ja, aber... Grafik, Video, Settings. Ja, voll. Ah! Ah, da. Uff. Alter, ich fühle mich irgendwie ein bisschen ausgeschlossen in unserem Clan. Mit Wieso? Wieso? Oh, Sadness. Ist jetzt in der Sauna oder was? Wir sind alle beim... Wir sind alle Nova. Außer der Bogan. Was, bin auch noch? Nein, ich meine, beim Victor sind wir alle ausgeschlossen. Ah so, okay. Ja. Wir sind alle bei mir zu Hause. Ja, eben 3-3, gell? Gegenseitig die Schwänze. Nee, nein, das macht er nicht. Sind am Streamen. Ich kann nicht rennen. Okay. Sind am Streamen. Oh! Geil. Yes. Bench. Bench. Einer Kitchen. Kitchen. Okay. Ich bin Apartment. Kitchen ist glaub durch. Ah. Bist du im Apartment? Oh, fuck. Wie hat er das gemacht? Ja, das war noch schon low gewesen, muss ich... Short. Sind das schon? Ja. Nice. Ich nehm dir die Mutter. Nice. Ey, Tech 9 hat's da. Wer hat sich ein Tech 9 Hey Jungs, gekauft? unser Ping ist recht gut. Short Tonic. Gell, trotzdem Stream, oder? Wow. Okay, gut. Trotzdem, dass 3 Leute in dem Spiel sind. Sehr schön. P250, Mann, da, hey. Ja, Mann, Bad Mate. Ach, around. Yeah, Mann. Mach nicht den Fehler, alle PP. Ja, voll, ja. Mach. Armor und so. Jungle. Ja, Armor schon. Oh, Alter, ich bin grad so krass am Laggen. Hey, Jungs. Ja, ich seh's, du bist oh. Du bist am Porten. Ja, voll. Ja, soll ich... Oh, Mann. Weißt du, ja, ich stell Stream. Ich stell Stream ab. Okay, eine Stairs. Ich kann nicht. Eine Connector. Eine Jungle. Ja, ihr müsst es allein machen. Ja, 3 Minuten tue ich anfangen. Ja, der Stoß ist. Ich nicht. Alter, 9. Eine Short mit Scout. Sicher Short. Okay, du weißt was.